Komm, wir gehen, Gabby. Lass den Kessel wieder runter. Und liefer die doppelte Menge Juwelen, oder die Erdbeben werden nie aufhören. Und der Himmel wird euch auf den Kopf fallen. Was? Die doppelte Menge? Das ist ganz unmöglich, ist das? Das ist völlig unmöglich. Keine Angst, meine lieben Freunde. Unser König wird uns beschützen. Er hat keine Angst vor den Norfnax und ihren Drogen. Und er... Gabby, bitte, übertreib doch nicht so. Aber mein König... Ich muss jetzt mal allein sein. Muss mal meditieren. Ach du lieber, mein Vater, was soll ich bloß machen? Hallo, Tommy, Tommy Schlumpf. Schon viele? Oh, du musst diesen armen kleinen Bären unbedingt helfen, Tommy. Sie brauchen dich. Ich will ihnen ja helfen, Schlumpfine, aber ich fürchte, mir fehlt der Mut dazu. Was für ein Unsinn, Tommy Schlumpf. Du warst schon immer mutig. Weißt du noch, wie du Kapitän auf dem Segelschiff warst? Deine armen Schlümpfe waren wie gelähmt vor Angst, aber du hast ihn sicher nach Hause gebracht. Ja, das stimmt. Das habe ich. Und als die Trupps dich herausgefordert hatten, deine Geschicklichkeit und deinen Mut zu beweisen, da hast du es ihnen aber gezeigt. Stimmt, jawohl. Und was war damals, als du zum Mond fliegen wolltest? Hast du da etwa keinen Mut bewiesen? Oh ja, und nicht zu knapp. Siehst du, Traumi? Du bist der geborene Anführer. Du hast recht, Schlumpfine. Ich werde die kleinen Bären nicht im Stich lassen. Oh, ich bin ja so stolz auf dich, Traumi. Du bist der mutigste König, der je regiert hat. Und der schlumpfigste König noch dazu. Also, meine Untertanen, die Juwelen gehören euch. Ihr habt sie euch verdient. Oh, ja. Jetzt ist Schluss mit dieser Sklaverei. Oh, mein König, ich wusste ja, ihr lasst uns nicht im Stich. Ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. Ich habe es immer gewusst, eure unsichtbare Geheimwaffe. Wir brauchen keine Geheimwaffe, wir nicht. Norfolk, ich bin Traumi, der schlumpfherzige König aller Bären. Und kein Bär wird euch mehr dienen. Du unverschämter blauer Lümmel! Zeig dich endlich! Wir wollen sehen, wie du aussiehst! Schaltet die Erdbebenmaschine ein! Das werdet ihr schön bleiben lassen! Hochziehen! So hoch es geht! Sie sollen büßen! Büßen für ihren Ungehorsam! Wir vernichten sie! Hör! Hör, ihr Strolche! Jawohl, Meister, jawohl! Ihr mickrigen Betrüger! Ab jetzt ist Schluss mit der Schufterei für euch! Hoch lebe König Traumi, der Schlumpfherzige! Hoch König Traumi, der Schlumpfherzige! Ihr braucht nur eine einzige Geheimwaffe und die habt ihr alle zusammen, nämlich euren eigenen Mut. Ihr habt recht, mein König. Wir hatten nur Angst vor den Norfnax, weil sie so laut schreien konnten und diese komischen Maschinen hatten. Nein! Traumi! Traumi! Oh, Papa, Papa Schlumpf. Handy, Zwirni, Farmi, ich bin wieder da. Papa Schlumpf, ich war in einem anderen Land, ganz weit fort. Und ich war ein richtiger König. Das hast du alles geträumt, Traumi. Es war ein Traum. Du hast dir den Kopf gestoßen und hast geträumt. Ja? Der als letzter im Dorf ist ein lahmer Schlumpf, Traumi. Ich komm schon, Handy. Aua! Du hast nur geträumt, Traumi, nur geträumt. Ist nicht alles nur ein Traum?